Hat Sophia Tomala ihren Schlippi vergessen? Sie feiert gerade Erfolge mit der Show Pain & Fame, in der sie gemeinsam mit internationalen Tattoo-Stars den besten Tätowierer Deutschlands sucht. Die 26-Jährige ist immerhin selbst tätowiert und das schon ganze 20 Mal. Auf ihrer Facebook-Seite hat sie nun ein Foto veröffentlicht, das ihre Fans sicherlich ins Schwitzen bringt. Schwarzes Top und dazu passende Overknees. Was dazwischen ist, ist auf dem Bild nicht zu sehen. Ein Fan schreibt, ich weiß, es ist keinem aufgefallen, aber du hast keine Hose an. Über das vermeintlich fehlende Höschen freuen sich die Fans und auch wir sind, sagen wir mal, interessiert an weiteren Bildern.